som givet. Dankschein dort igen min liv. Dankschein för dina erlösung. Du kommst vom Himmel hierop, weiß wie den Wein, Herr, du hast Kriegs betont, für meine Sinn, von der Kriegs nur der Grov, von der Grov nur Himmel ab, hat die nun hier weggegangen. Du kommst vom Himmel hierop, weiß nie den Wein, Herr, du hast Kriegs betont, für meine Sinn, von der Kriegs nur der Grov, von der Grov nur Himmel ab, Herr, die nun hier weggegangen, Herr, die nun hier weggegangen, Herr, die nun hier weggegangen. Ein schönes S'mores wünsche ich jeder einer, was von der Kjoakj det, und das sind noch S'mores. Und das Leid, das redet von Charakterting, wo wir heute letzte Weg für ein Thema. Jesus, wir gestorben, aber haben wir auch abgestunden vom Tod. Haben wir gestorben für unsere Sinnen, er starb vom Kreuz, aber er lebt, und wegen er lebt, kann wir auch leben. So, vielen Dank für Anschauen, wir auch wieder, was leider kraftig singen, hoffentlich durch die Tüß waren mit einer Familie, gute Gemeinschaft haben, und Gott singen. Nächste habe ich ein ancient Light God of Wonders. Das redet von, wo alles, was gemerkt ist, das Universum und alles, was geschaffen ist, dort wiest Gott seine Herrlichkeit. Das von was das Light reden wird. God of Wonders. Lord of all creation, of water, earth, and sky, the heavens are your tabernacle. Glory to the Lord on high, God of wonders beyond our galaxy. You are holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Early in the morning will celebrate the light, and as I stumble in the darkness, I will call your name by night. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. God of wonders beyond our galaxy, you are holy, holy. The universe
universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth, Lord of heaven. Du bist meine Zuflucht und Stärke, du bist meine Hilfe in Not. Du bist meine Kraft, wenn ich schwach bin, du bist mein Herr und mein Gott. Du bist meine Freude im Leben, du bist meine Hoffnung im Tod. Du bist meine Zukunft für immer, du bist mein Herr und mein Gott. Du bist hier, auch wenn ich dich nicht spüre. Du bist treu, wenn ich untreu bin. Du verstehst meine tiefsten Gefühle. Du liebst mich so, wie ich bin. Du bist meine Zuflucht und Stärke. Du bist meine Hilfe in Not. Du bist meine Kraft, wenn ich schwach bin. Du bist mein Herr und mein Gott. Du bist meine Freude im Leben, du bist meine Hoffnung im Tod, du bist meine Zukunft für immer, du bist mein Herr und mein Gott, du bist mein Herr und mein Gott. Nächste war ein englischer Lied, You are worthy of my praise. Gott ist würdig, dort wir am Preisen und da wird er doch kraftig singen. I will worship with all of my heart. I will praise you with all of my strength. I will seek you all of my days. I will follow all of your ways, and I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise. I will bow down, hail you as King. I will serve you, give you everything. I will lift up my eyes to your throne. I will trust you. I will trust you alone. I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise. I will give you all my worship. I will give you all my praise. You alone I long to worship. You alone are worthy of my praise.
Bruder, Herr, wir geben alles an die. Herr, wir beten, dass du magst ans brachen. Nu in der Welt. Herr, durch alles, was in der Welt passieren wird, nu, und wo Menschen sich ängsten und über verschiedene Dinge ansagen sind, über wo die Umstände sind, magst du uns nu brachen, zum Hoffnung bringen, zur Sonne, was wirklich in der Eng sind, wenn in alles denkt. Herr, magst du uns wissen, wo wir können tun, wo wir können Umstände reichen kriegen. Herr, magst du uns alles geben, was uns fehlt, zum Dien, was zurückbringen, dass Menschen würden können, nur in die kommen, die würden kein Evangelium annehmen. Herr, du wirst die Menschen kennen raten. Wir werden Jesu Namen. Amen. So, ich wünsche euch alle war ein schönes Morgen. Wo am ich toharchen don bei Ihnen Tus, vielleicht seid ihr nu ein oder zwei Familien, vielleicht du in ein Heim, haben du eine gute Gemeinschaft durch, so ich freue mich für ihn. Und ob ihr das dort wegen kann. Und hier sind auch noch ein paar Personen, die wollen wegen persönlich zu mir harchen. Ich freue mich dann auch für dort, dort die hier so sind. Von dem, wo wir denken an alles, was ungut ist in der Welt, das sind da Ursachen hat, spät sich so. Menschen, die sind sich Ursachen über wo zu denken, über alles. Es sind da verschiedene politische Gedanken und Ideen über was da alles passieren wird, wer ist schuldig für was, warum das so, wem können wir uns rechnen oder wem können wir die Schuld ablegen. Und da Gedanken, was du so sagen. Aber von der Madenmangs all das Gedanken, würde ich gleich bloß ein paar Geschichten von dir zu vertellen, von Rom der Zeit von dem Neuen Testament. Und Rom jedes seine Deel und auch nur jedes seine Deel, wo hier so abbeirrt wir. Und wenn ich das so, ich hoffe, so, vielleicht kriegen wir was Klarheit über was wir sagen als Christen tun, und so eine Umstände steht, wenn wir mit so einer Krise aus der Welt ankicken, wenn wir erstens dort gehen. Von der, ein großer Punkt, wo ich will durchgehen, das handelt sich von Zealoten. Zealots, sagen wir auf Englisch.
Ja, ich weiß nicht, wofür für die Zealots kennen tun, aber wir werden von der Maske von dir reden. Ich nahm mir die Botschaft von der Zealoten und Christen. Und dort ist mein Thema, und das ist die ganze Botschaft von der, wo ich gleich noch über erst was denken tun. Die Juden, die wollen eine Revolution. Dinge sollen ändern. Jesus, er braucht eine Revolution. Dinge deuten ändern, aber dort, was die Juden wollen, und dort, was Jesus braucht, die wären zwei verschiedene Dinge. Und das sind Gedanken, wo ich vergleichen, was wir überdenken, dann, wenn wir als Christen denken an Ändernis in das Land, in der Umgebung, in der Welt. Wo dann Christen Ändernis bringen in eine korrupte Welt. Und das ist hoffentlich erst, was wir wollen, bei der Eng von dieser Botschaft, ein bisschen klarer haben. Was ich würde gleich zu tun ist, vorzupa von zwei von Jesus in der Jünger reden. Und dann Luther, wo ich antworten, warum ich diese zwei da rüberbringe. Aber wenn wir in Lukas lesen, dann, erstens mal in Kapitel 5, in Lukas, von Vers 27 bis 32. Hier haben wir, wo Jesus ein von den sie auch geroten hat. Hier sagt es, aus dit ever wir jenk Jesus rüht und sagt, Leifi ein Taxcollector, an sein Taxboot setzen. Jesus sagte am komm mir nu folgen, und Leifi stund ab, verleiht alles und folgt am nu. Dann reit Leifi bis sich am Haus eine große Gastmahlzeit uit, und du wirst ein großer Schof Taxcollector und noch andere, die mit am Top eiten. Aber die Schriftgelehrten und Pharisäer grünsten darüber zu seinen Jüngern und sagten, warum do je mit Taxcollector und Sünder Top eten und trinken? Jesus antwortet und sagte an, die Sünder brauchen den Doktor nicht, den brauchen nur die Kranke. Ich sehe gekommen, die Sünder untersporen und umzukehren. So Jesus eit hier mit den Sünder, so das sagt hier, so du hast einen Taxcollector, den sie nur als Leifi. Die wollen, die würden Matthäus lesen. Matthäus sagt, den sie nun wie Matthäus. Und dann wundern wir vielleicht, wohnt es dann die Reich? Ist es dann Matthäus oder ist das Leifi? Oder wer wird uns verlegen? Aber wenn wir ein kleines bisschen wieder studieren, dann wollen wir anders dieselbe Person. Leifi ist Hebräisch, Matthäus, das ist Griechisch. Kriegst du es Guillermo und Billy, dieselbe Name ist, müsste nachher nicht deutlich, was das dieselbe Name ist. Aber so ist das. Und so wie dasselbe denkt Leifi und Matthäus. Wir werden dann dasselbe. So das ist dieselbe Person, das ist eine jüdische Taxcollector. Er hat Taxcollecten von den Juden für Rom. Und wir wollen Luther sagen, warum das wichtig ist für uns die Geschichte von der. So das ist eine Person. Das ist Leifi, das ist Matthäus. Nun, wenn wir auch kicken, nur das nächste Kapitel 6 in Lukas. Und von Vers 12 und wieder, du lest wie über, dass Jesus das dann die Aposteln nannt. So die 12 Stärke, die besonderen Aposteln, das hat nun rüberbringen. Und dann jeftet die Nummers von Vers 14 und wieder, das sagt, Simon, den Petrus nannt, und sein Bruder Andreas, Jakobus und Johannes, Philippus und Bartholomäus, Matthäus und Thomas, Jakobus, Alphaeus ihn sehen, und Simon, der Zealot genannt, Judas, Jakobus ihn sehen, und Judas Iskariot, der am Verruden deut. Und ich will hier so kicken, einer, der wir in Vers 15 sagen tun, Simon, der Zealot genannt. Simon, den Zealot. Das ist eine andere Person, was wir werden rüberbringen. So, das ist eine bad Person, den Taxcollector und das ist ein Zealot Simon. Und beide wollen ja antworten, warum die besonders sind. So, erstens mal die Frage ist, was ist ein Zealot? Was bedeutet das? Was ist dort? Und zum dort erklären, würde ich gleich nicht mal, was Gruppen von den Juden mal fertig stehen. Wie kann was von diesen anderen sein uns vielleicht fragen? So eine Gruppe mag die Juden, und sich, was die haben, das wären die Pharisäer. Und diese kann, wie sagen, Gott, die werden fertig, sondern was gegen Jesus wir nicht so, wie hier immer war von uns. Aber das wären Menschen, die kennen den Alten Testament, die kennen das Gesetz, und die werden sehr fest an Moses den Buch, die Beke von Moses. Die halten sich daran, das wir was sie sich halten. Die denken in Teil von den Dingen glauben, was wir glauben. Von der Auferstehung, die glauben an Jester, und in Teil Dinge, was wir auch tun. Aber das wären die Pharisäer, was wir. Die halten sich sehr an Moses. Nö. Dann werden auch die Sadduzäer, von denen hier wie auch welche Tiden. Nur die Sadduzäer, die werden alle politisch. Du so mag die Juden, die werden auch Juden, aber die werden alle politisch. Die glauben nicht an Dinge so aus der Auferstehung, die glauben nicht an Jester und all so die Dinge, sondern dort werden die sehr anders als die Pharisäer.
Diese wären, so ich sage, dolle politisch. Und diese wären dolle jässlich. Wo wir kennen ja jässlich nennen. Die sollen jässlich sein. Die dürfen alles studieren, die gleichen den Gott in Wort zu sein. Aber dann haben wir die Essenes. Die Essenes, ich weiß nicht, wo das auf Deutsch wird sein, aber das ist Englisch, die Essenes, von dieser hier wie nicht an der Bibel, selbst in dem Neuen Testament, aber von bitte der Bibel, hier wie dort diese Menschen wären, das wir auch eine Gruppe mag jetzt, und das wären ein bisschen so, die plotische Menschen mag die Juden. Das wären so eine, wo die Einzigen wären reich, und die trocken dann weg, und dann leben für sich apart. So das wären besser die plotische, was die mag die Juden wären. Und jedenfalls, das sind dann die drei Gruppen, und dann wieder auf eine andere Gruppe. Die Zealoten, die Zealots. Nee, offiziell wären die nicht eine Gruppe, die irgendwo vielleicht von der 66 oder den 68 Jahren nur Christus seine Zeit. Wo das sozusagen offiziell eine Gruppe bringt. Wir wollen Luther sagen, was hier so passieren wird. Aber, wie Vater auch in Jesus seine Zeit, weil wir an die Menschen, was so ein Hintergrund haben aus das, was so schaffen werden aus diesen Menschen. So, was bedeutet Zealot? Zealot meint einfach bloß dort ein Mensch ivrig ist für irgendwas. Die haben eine Idee, erst was er sagt, schreiben das erst, was er glaubt, und er hat mit alle gewollt sein, dort nur zu kommen, zu schreiben und vorwärts zu bringen. Alles, was er kann. So, das ist, was das Wort bedient hat. Aber warum haben Menschen dann so nur das? Well, diese Menschen, die wären auf Wasser stecken, nur so als die Pharisäer, indem die hielten sich sehr an Moses seine Satz, und in Torah, die hielten sich ganz fest, und das ist wieder das einzige Ding, was für ihn wichtig wäre. Das muss neu gekommen werden. Aber die Pharisäer im Großen und Ganzen, die wären nicht so eine, was provenden Trouble mag die Regierung unterrichten. Die wären friedlich für das meiste Part in der Sache. Nicht, dass die würden erst was anstellen, mit ihr wollt erst was schaffen. Dort deuten die Pharisäer gewöhnlich nicht. Das würde die Zealoten nicht unterschweren. Die Zealoten, die deuten mit ihr wollt schaffen, was immer die können, zum deren Weg rüberbringen und jeden Raum fetten mit alles, was die können. Die würden ihr Wollt bringen, wo es fehlt. Die werden öffentlich mit alles, was sie deuten, dass wir nicht plätsch, die Menschen wissen dort, dass das wäre wir, wenn die Zealot ist, das an die Gedanken werden. Und die werden öffentlich jeden Raum und deuten proben, sozusagen, tote Sachen, wo immer die können. Ein Ding, was die Zealoten nicht können verdienen, dass wir kriegen des Tags, was die müssen tun. Für die Zealoten wird am meisten Sinn, wenn die würden die Tags tun, zu Raum. Das soll nicht passieren. Nicht all diese Menschen, die gleichen, dass die den Tags zu Raum tun, aber das wird nicht so eine besondere. Das wird nicht gut, Tags tun hier so. So eine Menschen ist dort. Und hier haben sie dann ein Problem. Nun, wenn die meisten von den Juden, die wären auch gegen dort Rom eben irgendwie, die meisten, so ich sage, die deuten nicht Trouble an mir an, du an der Gegend. Aber diese deuten, einmal wahr, wir lesen auch mal von der Bibel, von so einer Menschen ist dort, die deuten einmal Trouble anrichten. Mag diese Menschen, diese Zealoten, wären auch so eine, was die nennen, die Sikaris. Und von hier gleich ist das sehr bekannt für die spanische Sicarios. Das kennen wir da nicht. So was wir da, auch was deuten sie? Der junge Raum auch deuten Menschen dort mehr an. Vielleicht politische Menschen, Menschen, die verraum werden, und wenn die auch Juden werden, und die wird auch verraum werden, die werden auch anbringen. So, die werden so eine Sicarios, was mal diese auch werden. Die brauchen gewollt, zum ihren Weg rückbringen, zum jungen Raum gehen, was einmal fehlen wird. Nicht die Zealoten, die werden sehr für Israel. Israel soll war frei sein, dort wird der Punkt. Israel soll frei sein, und die wollen tun alles, was sie können, mit Gewalt, und frei zu machen. Und die wurden so eine Gedanken auch, der Messias, der wird ein gewollter Mann sein, und der wird auch sein, der wird alle anderen Königreiche sozusagen durchstehen, und dann würde er regieren. So, das wären ihre Gedanken. Nicht das schöne Ding ist, wenn ich das Geschichte von Israel kicken da, und wir wollen ab eng von der Botschaft machen von das hier. Die Geschichte von Israel bettet Jahr 70. Und die Geschichte von so einem Menschen aus das, mir sieht es so, als wenn diese Menschen haben eine große Part Schuld an,
dort alles, was die wollen beschützen, und alles, für was die denen anstehen, die haben Schuld daran, dat het alle wordt kapot gemaakt, en alle twee gemaakt in Israël. En we worden op één klimaat meer van dit reden. Wat passieren deed, dat het doorkwam. So, dat is weer weer. Nu, wat is dan de onderscheid tussen zo'n mensen als dit, die zeggen, die zijn ivrig voor God, en Christen. Ik zal hier zo vielleicht nog een groep aanstellen, niet? Christen. Jetzt mein Thema ist Zealoten en Christen. Die Zealoten ihre Gedanken haben nie gehört. So war es nu der Unterschied. Und diese Menschen, die warten noch für den Messias. Und die dachten, er würde bloß Gewalt bringen. Was ist dann der Unterschied zwischen dem wirklichen Messias, was kommt, und wo er sieht, dass wir sollen als Christen leben, auch Madenmank, eine Kultur, Madenmank, Eierreichtigkeit und Korruption. Weil ich will uns erst gleich dann drei zu bringen, zum Basketball bekicken, drei zu bringen, nur die zwei Männer, die wir am Anfang betrachten, Jesus seine Jünger. Ein von diesen wir ein Taxcollector für Rom und er wir ein Jude, das wir Matthäus oder Levi. Er wieder einer. Und dann wieder den anderen, ein Zealot. Und nu stellt je maar, niet of wie weten best van de Zealoten, stellt je maar voor, dat is een Simon, en dat is een taxcollector Jude. Nu moet het komen. Wo wordt het hergaan? Vielleicht een beetje ruhig, niet? Dus denken we, wo die gezond weer. En dacht, Jezus rookt beide van deze. Dat deden am nu volgen. Hij deed het andere. Die deden beide van deze zaken offline. En die deden die Jezus nu volgen. Die werden taub. Nu, ik wonder als diesen Simon, als hij met eens vielleicht die gedanken horen aanvang gehad, dit is de Messias. Hij wordt alles übernehmen. Nu wordt moet wat doen. Vielleicht had hij met zo'n gedanken aanvang, niet? En dan Luther wordt hij vielleicht dan aangewarnt, nee, wat je hier zo aan? Jezus redt hier van Leib en mensen vergeven en we zullen tax doen en ik weet niet wat nog alles. En als dit de Messias wordt je aan, niet? Maar hij volgt Jezus nu. Hij is een van Jezus zijn apostelen. Wat doen we dan met het alle? Moeten we niet gegen de corrupte regering aanstaan? Dat is wat de Zealoten willen doen. We moeten ons gegen de regering staan. Gegen corruptie moeten we ons alle staan. Nu de vraag is, wat deed Jezus met dit handelen? En een ding, wo we worden van lezen ook van Jezus, dat heeft te doen krijgt met tax, doen we dan eerstens. Jetzt ein Teil Dinge in der Welt handeln sich immer am Geld, nicht? Und Tax ist immer ein von den ersten Dingen, wo wir denken an Korruption. Alles handelt sich immer an Geld. So werden wir von Geld reden. Rom, oder das Taxsystem, was die haben, wir fertigen sehr einreicht, was du wir. Und Rom. Und das kann wir bloß unbedingt nicht lassen uns gefallen, nicht? So wie wir sein. Ich lasse mir das nicht gefallen, dass die wollen mir das alle weicht. Und das einreicht, dass mir so viel Tax, die machen geben, oder all das und dort nicht. Rom sein Taxsystem, würde ich mal gleich erklären. Na, was wir mal sagen ist, wir glauben, dort reich wir. Rom wird sagen, dort wir wollen so und so viel Tax. Von den Menschen, von einer Gegend, von einer Familie sagen, ich will so und so viel. Das meint. Dann wird die Regierung von Rom, die wird dann die Taxcollector rückschicken, sagen, nu, sei dort klagen, was wir wollen. So will es sein, nu würden dann die Rom wird sagen, die will $1000 von dir haben. Dann würde der Taxcollector rückgehen, dann würde er bei dir kommen, dann würde er sagen, gib mir $2000. Nu Rom will 1000, aber der Taxcollector will auch was. Und was einmal boven die Samen wir, was Rom wir, wer kriegt dort? Der Taxcollector. Und dit waar we allemaal waren ook aan, dat die mensen, de taxcollectors, gegen ons zijn. Nu, dat is niet wegen Rom dat wil, maar wegen de taxcollector korrupt wir. Aber in der Wirklichkeit, wir nicht wat die Kustion gegen dort, wegen mir reich, wo in der Regierung wisst, dass der taxcollector eingereicht wird, und wenn die Menschen dort alle wissen, und da über der Regierung von Rom steht hinter der taxcollector. So wenn ich sage, das wird Geld, was du fehlt, anzukommen,
dann musst du es geben. So, du wirst sehr wenig, was du können tun. Du musst du wegen geben. Nu, den einen Schicher, den Gleichnis, was Jesus muss vertellen hat von den eierreichen Döner, was mit alle Menschen Aufschlag geben hat, nicht? Da merkt man ja dann, wenn wir das Geschichte von Tags verstehen. Nummer eins war wie an, er hat nicht Aufschlag gegeben, er hat bloß den sein Port mal aufgesagt. Das haben wir kein Freund. Aber das ist nicht die Geschichte, wo wir von davon lesen. Die Frau, als nicht auf die Weiten dann, wo eierreicht dort wir. Jesus wird die Sache viel jemand zu sagen haben, nicht? Markus, wir werden das mal lesen, Kapitel 12. Was steht hier? Markus, Kapitel 12, Vers 13 bis 17. Ich war alle zwei reden. Nu her schackten sie von den Pharisäern und von Herodes seine Diener an seine Reden vorzukriegen. So, Menschen, wenn ihr schackt nur Jesus, die wollen am sagen vorzukriegen. Das mit seinen Reden. Die kamen an seinen Lehrer, wie weit dort du abrechtig bist. Die lässt die von keinem Hahn herschmieden. Du kämmerst die nicht daran, was andere denken. Überlierst Gott sein Weg, so ist dort wahrhaftig ist. Und die don't nur einen Fan beschmieren, hieß ich so nicht. Jesus. Es dort reicht, Käse tags zu tun, oder nicht. Soll wir tun oder soll wir nicht tun? Überhei kann je hechel, und seht an, woran prob ich mich vorzukriegen, bringt mir ein Sauersteck, direkt dort sein kann. Sie brachten am eins und frug an, wem sie ein Bild und wem sie eine Anschrift estet. Sie sehen am den Käse sehen. Dann seht Jesus dann jeft den Käse, was am traf, und jeft Gott, was sieht es. Und darauf wussten sie nichts zu sein. Nu, wo wir diesen Simon, der Zealot, feilen über dit? Er wird so jung. Er wird so jung sein, ihr warst, dort Rom so tags getut. Und nie als Jesus, dort hielt sich das Glück aus sich. No? Wenn er dort fahrt, dann jewam dort. Wenn den Kaiser dort befreien hat, dann jewam dort. Er stritt nicht wegen, er sagt nicht wegen Unabgerechtigkeit, er sagt nicht wegen der falschen Dinge, was ungut tun. Er sagt jewam dort. Und jew Gott, was sieht es. Nu, meinen ihr dort, wir machen hier bloß halten und looten, dort der uns dann utnutzen und eierreicht handeln, mag all diese Dinge, was hier sind. Ich hatte somebody on Facebook, was mir das dann fragen deed. Und all unsere Rechte, man weiß nur, was wir hier bloß nicht tun. No, hat nichts mit dort zu tun. Wir muss sagen, was tut Jesus? Was tut Jesus? Er deed was. Wir wollen an, dass Jesus, er jetzt noch ein Taxcollector. Er kommt zu so Hahn, wo der eierreichte Taxcollector ist. Mit dem Namen Leifi. Fragt der Leifi, hey Leifi, lass mich nur folgen? Und das Leifi hier auch mit Taxcollector, nee, der Jesus nur folgen. Wir wollen auch Leute an, Jesus das mal finden. Mit das Leifi, wir dann eben dem Teil Taxcollector, wo Jesus nicht mehr reden. Und bei Luther, wo wir an Jesus haben, war ein Taxcollector bejagt, einer, der die Menschen sehr hassen deuten. Das ist der Käse. Die Menschen gleichen am nicht. Jesus bejagt an, weißt du, was er tät? Er tät was. Er lässt sich nicht bloß alles hier vor. No, er geht durch der eierreichte Taxcollector, und er verteilt ihm das Evangelium. Er rat an, der Mensch, er nimmt das an, er bekehrt sich, und er fängt auch an, Jesus nur zu folgen. Jesus tut was. Nicht bloß du Sachen und nichts tun, aber abstunden das Evangelium vertellen. Aber ich glaube, das Problem ist, dass wir glauben, dass das Evangelium vertellen, ist nicht. Das ist, was hier so bin ist, das ist, warum wir Probleme mit dort haben. Und wir sagen, aber dort merkt ein Ändernis. Jesus tut was. Er rät die Menschen und die anderen. Well, wir haben mal ab hier mit Jesus vertellen, nicht? Zu viel von Leib und Menschen annehmen, was anderes. Wir haben mit somebody else reden. Paulus, nicht? Paulus wird uns kein verstehen. Paulus wie ein Pharisäer, er weiß, wo eierreicht und korrupt Rom ist. Er wird für uns anstehen. Würden wir vielleicht alle denken. Er ist ein Pharisäer. Israel soll frei sein. Well, ihr schon mal gedacht, er ist dort. Und was passiert dann mit Paulus? Dann bejagt er Jesus.
En dan neemt we aan dat Paulus vangt ook aan anders te denken, nu dat hij heeft Jezus bezagt. We hebben mal lezen wat Paulus dan ook zegt. Het is in Römer kapitel 13, de eerste 7 versen, wat u zendt. Laat allemaal de regering onder doen zijn, die je woord even am haft. Wils wann dort nicht von Gott kein wir keine Regierung. Wils Gott haft die Regierungen angeordnet. Dann ist die Janje gegen Gott seine Ordnung, die gegen die Regierung ist. Die wird gegen uns sind, wollen ein Urteil über sich kriegen. Wer sich gut benimmt, braucht sich für die Regierende nicht fürchten. Dort machen wir die Schlechte tun. Wenn du die für die Regierung nicht fürchten wirst, dann du Gott und die wollen diese Gott verloben. Wir soll es Gott sein deiner, die zum Guten. Aber wenn du das, was schlecht ist, dann fürcht die. Willst du dreist, das schwert nicht vernünft. Dort ist Gott sein deiner, rasch zu eiven, über die bei sich tun. Du wegen es dort neidig, unjedun zu sein. Nicht bloß ut forscht für die Struf, upa am dort gewassen sein hoven. Das ist auch, woran die Tags tun. Regierungsbeamten sind Gott seine deiner, die sich dort zu Hand geben. Tut allem, was je anschuldig sind, tags, den die tags schildern, Zoll, den die Zoll schildern, fürcht, wem zu fürchten ist, und jetzt die dort traft. Nu, hat Paulus für jeden dort die Römer korrupt wird? Ist dir das nicht angeworden? Hat somebody dem vielleicht um den Kopf gedurcht oder something, die haben dort für jeden, dort die Römer korrupt wird? No? Paulus weet het sehr gut. Hij heeft het zelfs erfahren, wo korrupt is. En hij heeft zelfs erfahren, wo eierrecht die am han behandelt. Hij weet sehr gut de eierrechtigkeit, wat er is. We wollen Luther mal van dat reden. Maar hij zegt, je zou dan hebben met die eierrechtigkeit, heeft God dan hebben een ziel te hingen de regering. Du hast dan hebben u gezegd, waarom die du zo zijn. En we moeten dan hebben respect te gaan geven. Paulus weet, en hij heeft het zelfs ervoren. We wollen Luther, zoals ik zei, meer van dit reden, wo deed Paulus dan met doorhandelen. Maar we hebben dan op hier met Paulus en Jezus vertellen, niet? Die hebben vergeten van wat die reden, Petrus. Petrus wie een Jude, een Lüdmühl, niet? Hij wordt voets tegen de Römer vielleicht zijn. Zo hostig is hij reden dat. We hebben maar met Petrus reden. Hij heeft vielleicht beter roet als Paulus en Jezus hadden, want we denken aan de regering, niet? Diese korrupte Menschen, wat we doen moeten zijn gegen doen. Petrus, we hebben dat mal lesen. 1. Petrus kapitel 2. Hij wordt ons mal vrijstellen. 1. Petrus kapitel 2, vers 11 tot 17. Zijn liefste vriend, je bent hier vreemd en reizen hier bloos derg. Wils je werkelijke thuis am Himmel is, door wegen bereik junt, houd je vrij van de beise last aan deze wereld, die is niet verjunt, die wil je zuilen en de grond brengen. Ziet voorzichtig, dat je manche aanbekeerde nubers je scheid benemen, zodat wanneer ze junt op verdacht hebben, en junt als eierreich stapelen, zij dag God worden loven moeten, voor jene gode woorden, wanneer Jezus Christus komen wordt. Om God zijn willen, houdt je regering gesetzen, of dat de keizer zelfs is, oder die hij geschickt heeft, die te strafen, die du Unrecht doen. En die te loven, die dat rechte doen. Wils God wil dat je der gode doen, die schazzel dat Mühltau stoppen zullen, die du gegen ons sind, en niet beter weten. Je bent vrij van je zaad, maar dat meint niet dat je jene vrijheid brücken kan, Schlechte te doen. Je zal jene vrijheid brücken, Gott te doen. Je hebt alle mensen respect, ziet de breide Gott, verst Gott en eert, den ken ik. Maar recht Petrus is even schoen. Niet? Even schoen. Nu kunnen we keinem gaan. We hebben mal horchen, wat zegt Petrus? Hij zegt, je bent hier vreemd. Je reizen hier bloos maar derg. Dit is niet je blijvende stad. Dit is niet ons heim. Dat is wat hij zegt. Weet je, wanneer we dan van een eeuwig heim feiten, dat zit anders als wanneer we van een irdische heim feiten doen. En dit moet we aanwoorden. Jezus zegt, wanneer den zijn rijk irdisch wir, dan worden den zijn mensen feiten. Dan worden die voor dat feiten. Maar dat wir gleich.
Wenn wir dann für ein irdisches Heim fährten, ein irdisches Recht, dann meint het bloot verjeen. Dan meint het rebellisch zijn. Dan meint het een deel dingen onrechten. Aber dit is niet ans hem, zoals Petrus hier sagt, kijk maar, je reizen hier durch, dit is niet je ziel. Dit is niet wo je gaan hier. So wie dan für ein onder hem fährten, en de comfort wie kämpfen, als anders. Als wenn wir dann für ein irdisches Heim fährten. Petrus sagt hier, so wie sollen unsere Freiheiten bringen, zum Gott tun, zum Gott tun, und mit diesen guten Dingen, was wir tun, dit ist ein Zeugnis an sich selbst gegen Korruption. Wenn wir mit Korruption kann Gott tun und dort Rechte tun, das ist ein Zeugnis für die Welt um uns. Und dort sagt, und dort hat die Schussel den Müll zu stoppen. Das war das. Nu, ein anderes Ding, was interessant ist, wenn wir teruggaan naar Jesus und alles, was er sieht. Dort hier sich so, dass Jesus wie nicht sehr bekümmert über die Ungerechtigkeit und die Korruption von der Regierung. Er hat nicht sehr viel diese Worte zu sagen. Und worum das interessant ist, wegen, wo wir in Markus Kapitel 11 dann kicken, was wir noch wollen, und er redet dann zu Menschen, die sich so tun, als wenn die Gott kann, und die korrupt sind, dann hat Gott sehr viel zu sagen. So, wenn wir das mal lesen, Markus Kapitel 11. So, Markus Kapitel 12, du hörst, wo wird gefragt wegen Tagstur. Nu dann in Kapitel 11, das ist, wo Jesus einmal im Tempel ankommt. Er hat in Kapitel 12 gesagt, dass die werden bloß Heuchler, diese Menschen. So ist, wenn die nicht eingereicht werden und korrupt. Hörst du, was er sagt? Kapitel 11, Vers 15 bis 17. Als hij naar Jeruzalem kwam, ging hij im Tempel naar en vond aan die rügte Joden, die du bij kauften en verkauften. Hij schmeitte je Joudwechsel ihre Daschen en de duwen hadden ihre Bänken aan en leid keine Mal zijn wel durch den Tempel drehen. En als hij aanleert, zegt hij, steht du nicht geschrieben, mein Haus soll ein Bethaus für alle Völker genannt werden. Und bei je haben dort ein Räberheil durchgemerkt. So hier wir nu die Juden, hier wir nu die Völker, hier wir nu die Menschen, die bekannten, dass die Gott kannten. Dass die werden Gott seine Nachfolger. Und die werden korrupt, hier so im Tempel bin. Nu ist Jesus sehr streng über die Menschen. Warum der Unterschied zwischen der Regierung, wo er nicht sehr viel hat zu sagen, und nu diese Menschen? Ich glaube, das ist sehr einfach. Und das macht wir im Denken. Jesus erwartet von Menschen, die am Bekannten, und Bekannten, denen sie nicht Kinder zu sein, er erwartet, dass die besser handeln, als sie was nicht tun. Das ist ganz einfach. Er erwartet von so einer. Das soll ein großer Unterschied sein, über wo wir uns anstellen tun, über so einer, was nicht bekannt tun, Christen zu sein, sondern was nicht bekannt tun, oder nicht Gott bekannt tun. Wenn wir denken an die Krise, die nicht aus Ramans kommt, in der Welt, du soll ein großer Unterschied sein, über wo Christen damit handeln, als nicht Christen. Ein großer Unterschied soll das sein. Das Schule denkt ist, wie sieht es so aus, was ist Port von der christlichen Kommunität? Die nicht alle, das ist ein Teil Gott, was on aber ein was ist Port? Weigt das an? Die fangen sehr dull zu werden, sehr äußerlich, ein gerüttet Hass haben sie. Die reden von, ich kann mir eigentlich hier von Menschen viel umzubringen. Welche Person, ich rede von dort Dinge, die durchgebrochen worden. Die machen anfangen, Dinge zu brechen, gegen andere rebellisch zu werden, gegen weiß nicht was alles. Und wenn so nicht passiert, dann mag das ihr Stuhl gebrochen worden, dann werden wir das verbannen. Und ich denke daran, was? Was geht hier so an? Das hier zeigt nur diese Menschen, wie wollen sagen, Luther, was mit diesen passieren, was die haben ungerecht. Das hier zeigt nicht nur dort, was diese deuten, was Jesus und Paulus und Petrus deuten. Und das, was ich hier da und lesen da von der Wasser Porto, das meiste, wenn einzige Christen so schwinn ist, wird von der Erreichten worden, oder die haben Angst, dass der Erreichten worden wahrgenommen worden, mit einem der Christentum ist abweich, kriegst du gut. Mit so ist der Reden da, und wirklich, das ist nicht reicht,
wat du so aanjet. Dit is wat Menschen doen, wat für ein irdische Dreck fährten doen. Das ist, was die doen. Nicht für ein Eiwit. Dit ist, was so eine Menschen für fährten doen. Nicht so eine. Aber ich wollen wir wieder denken an Paulus. Deut hij unterstützen alles, was der Regierung deut? No, hij deut gleich. Aber das ist interessant, was Paulus damit deut. Paulus unterstützt nicht alles, was der Regierung deut. Das wollen wir auch an. Aber was deut er damit? Die letzten 20 Jahre haben wir einmal in den Morgen annaschen, den Philipperbrief durchgegangen. In der ersten Brief haben wir auch geredet von alles, was Paulus als durchgegangen, wo er als Eierreich gehandelt. Wo die Korruption dieser Raum ist. Wo der Hand schlecht gehandelt mit ihm. Heißt verkehrt worden in Jerusalem. Dann ist er 2 Jahre im Gefängnis gestoppt für nichts. Die Regierung stoppt dann an und das nicht mehr. Und die weiß, er ist arschlich und du musst dann hocken. Eierreicht. Dann wird er in Rom geschickt auf dem Schiff und dann ist er so erst, auf dem Weg passieren so viele Dinge, dass alle Eierreicht. So viele schlechte Dinge passieren du so. Kommt er bei Rom, dann ist er so fast, dass er dann so nach vor den Kaiser dann stehen. Und was det Paulus gegen all die Eierreichtigkeit, was gegen ihm passieren wird. Weil er alle verbarmen, nicht? Und sagen, wem fällt erst die Tod zu merken, wo werden wir nicht erst sein zu stieren? Weißt du, was er tut? Wie jeder steht, er teilt das Evangelium mit. Wie jeder steht, er teilt es mit den Lehrern und jeder steht. Mit König steht er, mit den Gouverneurs, mit den die Fürsten am Land, die Kaiser sind in das Haus, die Soldaten, die ebenarm werden, die den Arm abpassen, sondern was die den Arm verpitchen, verteilen das Evangelium und die bekehren sich. Maar als die 10.000 Menschen Armee, wat in Rom wir, die Praetorium Guard, die stärkste Armee, wat dann in der Welt wir, wat Rom die beschützen, die weiten das auch alle das Evangelium, wie Paulus verteilt hat. Dort ist, wo Paulus rebellisch wird. Wenn Paulus wo rebellisch sein, hij vertelt het Evangelium. Dort ist die Christen in Weg. Dit is wat hij deed. En wat passiert met den sie rebellisch zijn? Met wo hij gegen Eierreichtigkeit schaffen deed? Menschen werden gerat. Menschen waren gerat. Die fangen Jesus. Gott sein Reich kriegt mehr Anwohner. Das ist was passieren deed. Mehr Menschen kommen Gott sein Reich nennen. Paulus braucht die Gelegenheit nicht im Jommerieren über alle Eierreichtigkeit, was am passieren wird. Er wohnt auch dort. Aber er braucht dort nicht zum bloß Jommerieren über alle Sachen. Er braucht dort zum das Evangelium mitteilen. Jedes Mal. Und der erste Gospel, oder der erste Evangelium, Menschen waren gerat, Menschen waren geändert, und wenn Menschen ändern tun, dann die Umgebung ändert auch. Und das wird Menschen auch wollen, dass die Umgebung ändert. Das Evangelium schafft uns dort. Wir können auch ein anderes Beispiel nehmen, wenn wir denken an Eierreichtigkeit. Ein großes Wort für uns ist Sklaverei, nicht? Wo denkt Paulus über so eine Eierreichtigkeit? Wo handelt er gegen so etwas? Fällt auch am Anfang zu baumen und irgendwo unterstellen, nicht? Aber es ist interessant, was Paulus sagt. Gegen so etwas. Er sagt zu den Sklaven, und die sind verschiedene Sorten Sklaven in deiner Worte so im Neuen Testament werden, aber im Großen und Ganzen, die wirst geähnt von somebody else. Es dort eine feine Person wäre, eine schlechte Person, was die einen deut, dort sind down. Einzig werden sehr fan zu der Sklaven, zu der deiner, andere werden sehr schlecht. Aber die ähnt die. Du wirst den sehen, wenn die ein Sklav wirst. Weißt du, was er sagt, die Ent? Weißt du was? Dort jene Meister horchen, dort Gott schaffen, sie ein Licht mag ent, schien aus Lichters. Dit is hier ook verdreht, niet? Hier hebben ze staat. Maar weet je wat? Wanneer het Evangelium kunnen het hart van de Sklaven dan komen, en dan wanneer het ook even dem kunnen en het hart van de meesters dan komen, dan de omstanden worden ändern. Verzels. En wie zijn dat ook in dat brief van Paulus schreven deed te Philemon. Ein Jahr später haben wir even de brief gegaan, Philemon. Philemon wie ein rijke man. En deze rijke man, hij had Sklaven.
Und das dritte Mann mit Skluven, er hat sich eben bekehrt, und nu wie er ein Freund von Paulus, er kann Paulus. Ein von den Skluven, dort rand nu weg, den sie nun wie Onesimus. Und er rand weg, und irgendwo, als er ganz bei Rom gekommen, kriegt du, wo Paulus ist, dass wir in der Laune Ende, wo er mehrere Monate gedient, dort wird bei du sein gekommen, aber er ist eben den bei Rom gekommen, und er kriegt du, wo Paulus Fuß ist. Kriegt dezelfde tijd, als hij Fuß ist, wo er auch den Philipperbrief geschrieben hat, und auch Epheser, und Kolosser, und auch Philemon. So er rand du so an, das ist ein Sklav, und dann irgendwo, ich weiß nicht, ist mit Fleet oder, was immer, nu kommt der, mit Paulus, und weißt du, was passiert? Er bekehrt sich. Ist er auch bekehrt. So das ist ein Philemon, er wird der Meister, und er wird auch bekehrt. Nu ist der Sklav weggerannt, und nu fängt er auch Paulus, nu ist er auch bekehrt. Und was der Paulus dann nu? Das Onesimus, er hat einen Stolz an Paulus gehalten, du sollst er Fuß wie. Aber dann sagt Paulus, hey, weißt du, was Onesimus? Nu ist dort trägt, du sollst trägen. Nu sollst die trägen und den Meister. Er ain't die. Aber zu derselben Zeit, der hat einen Brief geschrieben, und er schrift den Brief zu Philemon. Und er sagt zu Philemon, kijk mal, die Sklav, die sollst am Ware abnehmen. Ich schaue am 3. Die sollst am Ware abnehmen, aber die sollst die nicht mehr am so abnehmen, bloß als ein Sklav. Die sollst die am abnehmen, so als ein Bruder auch. Heißt ein Bruder an Christus. Und dann schickt der Onesimus mit diesem Brief zu den Philemon, dass er dort lesen kann. Nu, du hast vorhin gesagt worden, und ich glaube das auch, sei, weil ich dort das Christentum und auch Paulus mit diesem Brief nach Philemon, dort hat viel mehr beschäftigt für Goden, für die Sklaverien, als all die rebellischen Dinge, die jemals sind, angestellt worden. Wegen den Menschen ihrer Horten den anderen. Die Menschen ihrer Horten den anderen, und zu Gott laat mehrere Jahre nur, dass man einfach war eine andere die Sklaverien, von konvenient te worden. En die sagen, de schuld te als de Christentum. Die deden nicht, wie wollt die Dinge anstellen. Die deden nicht rebellisch worden, nicht so gut. Die deden die Menschen ihre Horten ändern. Das ist was passiert. Sei erfahren, wie dann so sei an der Eierreichtigkeit und Korruption konzentrieren, dort wie verjährten von dem Evangelium. Wie verjährten dort Jesus sagt, da rückgehen und vertraut das Evangelium zu der alle Kreatur. Das Evangelium hat die Kraft zum Ändernis mehr an Menschen ihr Leben. Aber was viel wichtiger ist, als Nachkrieg hier als für die Ewigkeit, merkt das einen Unterschied. Sind Jesus, Paulus und Petrus bekämmert über Eierreichtigkeit? Ganz versichert. Wenn einer Jesus in der Welt hören wird, was er vertellen wird, wenn einer Paulus in der Brief lesen wird, wenn einer Petrus horchen wird, wenn einer Jakobus lesen wird, eine Wort einer der Horten sind für Gerechtigkeit. Aber weißt du, was interessant ist? Die schreiben immer zu den gläubigen Menschen, dass sie sollen reich leben, die sollen das Evangelium wiederbringen, und die sollen ohne sich abhören mit Striden, die sollen nicht eierreich handeln, die sollen gute Beispiele sein. Die worden an, dass das Hauptziel muss das Evangelium sein. Das andere Dinge wären wichtig, aber das Hauptziel wird das Evangelium. Und dadurch, wenn wir mit Christen schaffen, und wir das Evangelium wieder schaffen, dann Dinge ändern dadurch. Nu mit so vielen Dingen, was nicht gut passieren in einer Welt, dass wir hören von geredet, das sind da Euernis, was rumgeht, auch manche Menschen in Hass, Fingerschwießen über wer schuld ist, wer hingerig durchschaffen wird, wer hier so politische Dinge hat, und wer du so in der Regierung alles schaffen wird. So viele Dinge, was der Ungrund wird, wenn wir alle werden Schuld geben, und vielleicht haben sie alle die Schuld an. Aber meine Frau für uns ist, wie die werden alle Fingerschwießen, wo alle Troubles sind, die Menschen die Troubles merken. Wenn wir mal würden können, all diese Menschen begegnen, über wem wir da sind.
die Fingers, wo wir anweisen dann. Dit stehen sie in der Schuld, dit wat du hingerig steht, dit wat du an jet. Wann wir dem werden alle kann begegnen. Would we, jemals bei dir kommen, dass wir Herbst von der Evangelium mit der Person, dem wir glauben schuldig sein, alles, wegen alles. Oder would we an uns Euernis, an uns Hass, und bloß eben den Kopf kielen, bloß mit alle Dinge, was wir sein tun, was wir an Arche tun, bloß dit hast du erreicht, hier wirst du korrupt, und dit sind die schlechten Dinge, was die das, und dit, und ja, und weiß nicht, was alles, bloß alle Dinge muss verklappen, would wir Herbst bei dir kommen, dass wir an das Evangelium vertrauen werden. Oder wo wir zu drauf sein, mit alles andere Dinge. Ich glaube, für ein Teil von uns, ein Teil Menschen, würden wir Herbst nie uns bei dir kommen, das Evangelium vertrauen. Wir würden so drauf sein, bloß mit Beschuldigen. Wo Paulus sein Hauptthema, Petrus sieht, Jesus sieht, die andere Jünger hat, Hauptthema wir das Evangelium. Das wird er dann bringen. Alles andere Thema statt wir ein Sie-Thema. Wir werden das alle. Oder wir niemals das Hauptthema. Mit all das gesagt, ich will gleich in die Trete gehen und das Geschichte von Israel und das Geschichte von den Zealots und was auch hier so in den Jahren passieren werden. Noch bei den 70 Jahren. En dat Jahr 66 duurzaam. Dan ruims we een grote, de Juden waren zeer rebellisch. We waren gegen de regering. Die staan zich gegen aan. En die vangen ons aan te vechten. Nu, het is niet dat Rome afschuldig wie in die zaak. Rome had, er wessen van de persoon, niet op ons Rome. Wessen van de persoon hadden meer domme dingen ook gedaan. Maar wanneer hij dort dus een bed bijneemt, en de aanstelling van de Zealoten, en wo öffentlich, die haben allemaal probeert alles van Rome te stieren. En wo zij die een huis hadden voor de Römer irgendwo, dat wir bloß als een Baum, wat einer bloß deed wachen, dat het zal afleveren. En deze deel, dat is wanneer dat passieren deed. Want dan deed het op. Nu vangen die aan te vechten. Duizenden mensen vangen doodgemaakt te worden. Die staan zich tegen de armee in Jeruzalem en andere steden. Maar eens hebben ze tegen de Römische soldaten alles gevecht in de armee. En nu hebben ze Jeruzalem ook kunt vrij maken van Rome. Vind ik hard te zien. En dan verspreidt zich dort. En deel andere Juden, die vangen zich ook aan hier zijn aan te sluiten, mangt deze Zealoten. En die vangen aan te vechten. Alle wegen de steden, dus alle wegen de Israël, Gegend, en Galilea en alles. Die vangen aan te vechten en te vechten en te vechten. Alle wegen. Na maar eens in Caesarea worden ze aan, wat in Jeruzalem aangeet. En de niet-Juden, die komen op weer 20.000 van hen dood. Van de Juden dus dood. En zo weer een vet. Dan als du de verste van Syrië, hij schickt in zijn armee, du ook dan gaan, dat zal maar aangeven met dit. Nu vechten de jeng de armee en de Juden die gewinnen. En nu vangen die ook aan proeven te worden. Nu gaan ze welke dingen kunt gewinnen. Opa, dan maar eens, daar al dit, den keizer in Rome wordt ook aanjet. Nu komt er bij den zijn oren. In Rome. Den sie noemen wir Nero. Hij wordt aan wat in Jeruzalem en al die jengten dus passieren deed. En hij schickt dan den zijn versten soldaten van al die armeien, den sie noemen wir Vespasian oder irgend so wat es dort. Hij schickt aan en ook met den zijn zeen Titus. Die zullen armee opstellen en dan zullen die dus aanreizen en die zullen dan dit ganze geschichte met alle afbrengen. Wat toen niet is aangegaan. En zo komen we dem bed toe. En in de 67 jaar komen die bij de jengd, maar dan staan die bij Galilea. En vangen die bloos ondersteunen, alle einzelwies ab te reden. Van Juden. Komen ze bij Galilea en jeder eine stoot nur het nächste, dan ze alle Juden abreden. Alle. Maken alle dood. Zoveel als die kan. Alle wat rebellisch zijn. En zijn die even alle steden in Galilea gegaan. En de Juden die zijn door vernicht. Einzig han kunt weggaan. Dan gaan ze wieder, dan gaan ze bij Jericho, dan ze door uitroeden. Dan gaan ze bij Emmaus, dan ze door alle wegen uitroeden. En die komen dichter en dichter naar Jeruzalem en komen door alle wegen raam. Dan alle mensen vernichten. Het is niet zoveel meer wat de Juden kan je ermee doen. I mean, die feiten. Aber Rome is te sterk. Dan in de 68 met eens, rond deze tijd, dan hield dat een beetje op.
mit eins wegen Nero, den Kaiser in Rom. Er hat sich selbst dort Leben genommen, wegen andere Dinge, was passieren in Rom. Der beste Umstände kriegt es ein Lehrer von all der Armee, des Vespasian Antwort, dann angestellt ist, der Kaiser nu. Er ist nu der Verste. Und so hat er dann Titus anstellen, dem die Armee übernehmen, des Vespasian, er wird dann Rom und alles regieren. Und dann in das Jahr 70, dann kam Titus auch bei Jerusalem und merkte die Arbeit vor sich. Aber was dort passieren deuten, die Juden und die Zealots und alle Menschen, die getauft werden, sondern was wir lebendig geblieben an diese anderen Städten, die werden weggerannt und die kommen sie bei Jerusalem. Und die sind durch verschiedene Gruppen von Zealots nach Jerusalem gekommen. Jerusalem ist noch unter Kontrolle von den Juden. Und die Gruppen unter sich sind sich nicht mal einig von den Juden. Und es ist so viel Hass mag alle Menschen und so viel Uneinigkeit mag die Juden und was die selbst glauben tun, die fangen sich an zu fällen und dort zu machen. Nu fangen die Juden an, wie die Düsende sich dort zu machen, in Jerusalem bin. Der Hass wusste bloß, der Hass fängt an, für die römische Regierung, ob er dem dort hat Kontrolle genommen über ihn, die tun sich dort machen. Dann sage ich, der Armee, die für den Westen Zeit hat einer gelebt, man hat gesagt, wir wirken nicht mal Fetten wegen die Juden merken sich selbst tot. Die merken sich ohne tot. Das ist, was das Hass tut. Über zu gehen, laatst, in der Westen Zeit des Titus, das ich sage, in der Jahr 70, er kam durch Jerusalem. Und er fand an, Jerusalem hat große Wege, 3 Stärke, die den beschützen deuten. Und Titus fand an, die Wege durchzubringen und anzugreifen und Menschen dort zu machen. Und so wird ein Mäden Mann dort auch haben, wenn Titus du mit der Armee auch ankommt, der Tag nicht diesen Soldaten. Man reicht der steht Tiet, die Juden streben sich nach Hause, merken sich und dort. Und wie eben dem auch, dass sie so verhungert werden in Jerusalem bin, fangen sie sich an, die Familie dort zu merken, wegen der wohl Erden. So die Geschichten, gerade die Geschichten, dort der frühe Reich der Baby hat dort gemerkt und der Hauf von der Baby abgejährt und so viele Dinge, was passieren da. Als die Menschen, die nie wohnen von Jerusalem rütraten, sich bloß hingeben zu den Römer, die ran dann von Jerusalem rüt, wegen du Band wird eben dem Kreuz so gefährliches zu bieten. Ran der Rüt, die werden sich hingeben, die werden abgeben, aber nie wieder zu Lot. Die Römer, die nehmen eben dem alle Menschen, die rüt ran tun, dann tun die alle Quälen Chrétien, du fertig steht, dass alle Menschen können sein, wo die gequält worden. Merken die bloß Dutzende Menschen dort. Dann eben dem haben wir den letzten Weg können durchbrechen, die Armee jetzt zu nennen. Und Hunderttausende Menschen merken sie bloß dort. Kinder, Frühes, Männer, alle merken sie dort. Tempel wird ganz vernichtet. Jerusalem ist ganz 2. Wir sind auch versklavt worden. Alles ist zu nichts. Dort, was Jesus heute den seine Jünger gesagt, wie du passiert. Dass die Jünger einen Tag, die mit Jesus top, die waren beim Tempel, ein von den Jüngern, die vertraut mit Jesus und sagt, guck mal, das schmackige Bier, das Steine, das wunderbar, was hier so ist. Und Jesus sagt ihnen, weißt du was, du kannst den Tag nicht ein von diesen Steinen wird ab den anderen sein. Alles wird vernichtet worden. Dort wird eine Jahr 70 passieren, alles wird vernichtet. Die Juden werden dort gemerkt. Der Tempel wird versteht, Jerusalem, wie eben nun, die werden nicht mehr von den Juden, die werden, sondern wird lebendig bleiben, verspreiten sich wasset. Das ist eine Geschichte, wo wir sein und für eine Gruppe Menschen, die streben, ein irdischer Dreck. Die wollen haben, Gott sein Reich soll hier bei ihr Gebiet worden, und die wollen feten und schaffen, dass das so passiert. Die wollen den irdischen Dreck beschützen. Die wollen das in Gott sein Namen tun, Bereich. Die wollen feten gegen Einreichtigkeit, gegen Rom und die Einreichtigkeit und alles, das ganze System, wollen sie gegen feten. Und ob nur das, was alles passiert wird, selbst mir das Geschichte luten das, haben diese Menschen, die alle Dinge wollen beschützen, eine große Port, die Schuld an, dass alles, für was sie live haben und was sie wollen beschützen, alle wird weggenommen. In Israel wie nicht mehr. Wir können noch mal so einen großen, auf einmal wie Ziel, so ivrig sein über eine Sache,
dass wir anfangen blind zu werden für Gott. Wir können nicht nur mehr sagen, was Gott will. Die sehen alle, ja, wir tun alles für Gott. Die werden blind geworden. Und an unsere Ivrigkeit können wir so eine Dinge schwer merken, was wir das wollen beschützen. Und wir sind noch nicht mehr. Und wenn so ein Euernis, bloß, wenn dort ist, was uns driven wird, kriegt es diese Menschen. Dort kommt doch was durch, dass wir so blind sind, dass Dinge, was wir vorher wurden niemals gedacht, dass wir wurden tun, die dürfen mit uns, kriegt es diese Menschen alle. Dort fängt an, dass die bloß wieder da gegen Raum. Und wo leidet das hin? Und wo leidet das hin? Die müssen sich alle unter Tod. Die müssen Familie tot. Einzige Dinge, die unter abenden. Verschiedene Dinge, die einer niemals bedenkt. Dit is wat passieren wird. Und ich würde leichen für uns, dass wir so diese Dinge aus einer Warnung nehmen dann, mit manchen Welt, was korrupt ist, wo wir sagen, dass Ungerechtigkeit, wir werden haben, dass Dinge geschaffen worden. Gott raubt uns nicht zum rebellisch sein gegen alles und alle Ungerechtigkeit und alle Korruption sein Vorrecht zu machen mit Gewalt. Hij deed ons routen toen dat Evangelium uitbrengt met mank de corruptie, zoals Jezus deed, zoals Paulus deed, zoals Petrus deed, zoals de anderen deden. En hij wordt de wereld ändern. Wie zal dat Evangelium uitbrengen? So ik geloof, dit is een wichtige gedanke, wat we willen ontdekken in het laatste lied, wat we ook willen zingen van jou, dat dat is een lied dat naast zich, open our eyes, Lord, merk meine ogen op. Ik geloof dat veelvuldig dat we onze ogen op gaan, zoals dat we werkelijk de dingen kunnen aanzien, zoals God dat zit, dat we arm kunnen vallen, en dat we niet met einem, sozusagen, in einen Stich gehen, wo wir Luther nicht ruhig können, en de dingen wat we willen aanstaan. So werden wir noch mal tot beten, und dann werden wir das einleiten singen. Himmlisch Bruder, Herr, wir beten, dass du uns Weisheit geben, in der Welt zu wandeln. Herr, du musst uns Weisheit geben, wo mit Dingen umzugehen, dass du musst uns Leib geben, Herr, und dass wir würden können die Umgebung in der Welt ändern durch das Evangelium. Herr, und wenn du Hass in uns Bein hast, wenn du Betten in uns Bein hast, gegen irgendwo, mirach gegen die Ungerechtigkeit und alle Dinge, wo du sind, die Menschen, Herr, ich bete, du musst dort zu Ziel sein und du musst eine Leib in uns nennen, Herr, dass wir eine Leib haben, das Evangelium auch in die Städte anbringen. Dass die Menschen dann auch würden, können die drehen. Herr, du musst die uns die Dinge offenbaren, wenn du so ein Haus hast an uns bist. Herr, nimm die dort ruhig, dass wir können ein Live, das Evangelium, nach unseren Städten noch bringen. Wir werden Jesu Namen. Amen. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus, to reach out and touch Him and say that we love Him. Open our ears, Lord, and help us to listen. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. Abre mis ojos. Yo quiero verte. Quiero tocarte y decir que te amo. Abre mis oídos, enséñame a oírte. Abre mis ojos, te quiero ver, Cristo.
Öffne mir die Augen, ich will Jesus sehen, mich ausstrecken zu ihm und sagen, ich lieb dich. Öffne mir die Ohren und hilf mir zu hören. Öffne das Herz mir, ich will dir gehören. So Dankeschön wieder für Anschauen von Deus zum Morris, du an den Hus, wo wir dann sind. Und ich bete, dass wir möchten alle kennen, nach Gott kicken, noch an diese Zeit und sagen, wo Hei will haben, wie sein Hunden. Und ich hoffe, die haben alle eine schöne Zeit mit ihren Familien und auch der schönen Tag, mag Gott ihn wieder segnen.